Hi, ich bin Emilia und ich spiele Ida in die Schule der magischen Tiere. Ich bin Loris Sichrowski und ich spiele Jo aus die Schule der magischen Tiere. Wie hat sich das Verhältnis zwischen Ida und Jo im Teil 3 verändert? Ich glaube, wir beide als Rollen, also Ida und Jo, sind einfach älter geworden und haben vielleicht noch mal ein kleines Stückchen mehr gemerkt, wie wichtig wir uns eigentlich sind. Aber so viel wollen wir auch gar nicht verraten. Es bleibt spannend.